Niemals hätte ich eine Magd an Goethes Unterwäsche gelassen. Die schönste Liebesgeschichte aber war unsere. Ganz am Anfang. Im Sommer 1788. Man nannte mich Goethes Magd. Bei Hofe sprach man etwas vornehmer von der Füchsin, dieser Hure. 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 Dieser Hure. Im Theater war es was anderes. Da war ich wie berauscht von den Gerüchen und den Lichtern und dem Spiel der Schauspieler. Ich konnte lachen und heulen und mitfühlen mit den Liebenden auf der Bühne. Dem Schnee, dem Regen, dem Wind entgegen, im Dampf der Klüfte durch Nebeldüfte, immer zu, ohne Rast und Ruh. Lieber durch Leiden möchte ich mich schlagen, als so viele Freuden des Lebens ertragen. Alle das Neigen von Herzen zu Herzen, ach, wie so eigen schaffe das Schmerzen. Wie soll ich fliehen, wälderwärts ziehen? Alles vergebens, Krone des Lebens, Glück ohne Ruh. Liebe, bist du. Manche Dame fühlte sich im Innersten geschmerzt beim Gedanken an des Meisters Lage. Und man fragte sich, welcher Dämon ihm diese dicke Hälfte angeschmiedet habe. Dieses runde Nichts. Dieses Nichts. Dieses Nichts an Leerheit und Plattheit. Dieser Trieb, diese Lust der Menschen, vor anderer Leute Türen zu kehren. Was wurde nicht in diesen 20 Jahren alles über unser Verhältnis getratscht, gemunkelt, gelästert, gelacht, lamentiert? Der arme Goethe, der in so dummen häuslichen Verhältnissen steckt. Niemand sollte davon erfahren. Am allerwenigsten diese ewig gekränkte, leidenschaftslose Frau von Stein, die er jahrelang nur von Weitem anbeten durfte. Lebe ich doch nur um deretwillen ich nicht leben darf, klagte er poetisch. Mit mir durfte er leben und lieben. Ich habe ihn sehr geliebt. Er hat mich oft allein gelassen. Aber er verließ mich nie.